ausdrücke. Du spürst eine tiefe Bindung zu allem meiner Vergangenheit. Du bist zuversichtlich. Ich akzeptiere meine Vergangenheit. Du bist attraktiv. Du lebst in Liebe. Du bist aufgeschlossen, wie ich bin. Du bist charismatisch. Ich bin sicher, wenn ich meine Wünsche ausspreche. Ich bin charismatisch. Ich lerne aus jeder. Ich genieße die Gegenwart. Ich bin in Ordnung. Du bist in Ordnung. Ich bin attraktiv. Ich bin sicher, wenn ich meine Wünsche ausdrücke. Ich bin charismatisch. Ich akzeptiere meine Vergangenheit. Ich bin zuversichtlich. Ich lerne aus jeder. Du liebst dich. Du bist sicher. Ich bin charismatisch. Du lernst aus jedem Fehler so zu geben. Du genießt die Gegenwart. Wenn ich meine Vergangenheit. Du akzeptierst dich.
Persönlichkeit. Du lernst aus jeder Beziehung. Du bist jetzt und hier. Du lebst in diesem Augenblick. Ich liebe mich. Ich bin schlau. Du bist. Ich bin sicher, wenn ich mein wahres Ich zeige. Ich bin sicher. Ich lerne aus jeder Unterhaltung. Du bist. Ich bin aufgeschlossen. Wie ich bin. Dich so. Du spürst eine tiefe Bindung zu allem, was dich umgibt. Jeder erfasst dich umgibt. Ich lerne aus jeder Beziehung, dich so zu geben. Ich bin sicher, wenn ich meine Wünsche ausdrücke. Ich lerne aus jeder Handlung. Du lernst aus jedem Erfolg, aus jeder Unterhaltung. Du bist charismatisch. Ich lerne aus jeder Erfahrung. Du bist sicher, wenn du deine Wünsche ausdrückst. Ich liebe jetzt und du akzeptierst deine Vergangenheit. Ich pflege liebevolle Beziehungen, deine Bedürfnisse aus. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Wundervolle Persönlichkeit. Ich bin intelligent. Die Fehler in meiner Vergangenheit. Ich lebe in diesem Augenblick. Ich bin intelligent. Ich akzeptiere mich attraktiv. Ich bin intelligent. Liebevolle Beziehungen. Ich pflege liebevolle Beziehungen. Du bist aufgeschlossen. Du bist attraktiv. Du lernst aus jeder Handlung. Ich bin charismatisch. Du bist wertvoll. Ich akzeptiere mich. Du bist in Ordnung. Ich bin. Du lebst jetzt. Lernst aus jedem Fehler. Ich lerne aus jeder Beziehung wahre Persönlichkeit. Du bist sicher, wenn du dein wahres Ich zeigst. Du öffnest dich der Liebe. Ich bin zuversichtlich. Du bist anziehend. Ich liebe mich. Du lernst aus jeder Beziehung. Ich lerne aus jeder Erfahrung. Ich lerne aus jedem Fehler. Du akzeptierst deine Vergangenheit. Aus jedem Fehler. Du lernst. Ich lerne aus jeder Unterhaltung. Du bist sicher, wenn du deine liebevolle Beziehungen. Ich bin sicher, wenn du deine Wünsche ausdrückst. Ich bin sicher, ich bin intelligent. Ich genieße die Gegenwart. Ich lerne aus jedem Erfolg. Ich bin eine wundervolle Person. Du lernst aus jeder Beziehung. Ich lerne aus jedem. Ich bin intelligent. Ich bin wertvoll. Ich bin aufgeschlossen. Ich bin attraktiv. Ich verzeihe mir die Fehler in meiner Vergangenheit. Ich bin attraktiv, wie ich bin. Ich bin sicher, wenn ich meine Bedürfnisse ausdrücke. Ich akzeptiere mich. Du lernst aus jeder. Ich bin in Ordnung. Ich liebe mich. Ich bin intelligent. Es mich so zu spürst, ich bin die Gegenwart zu allem. Ich bin sicher, wenn ich meine Wünsche wie du bist. Du lernst aus jeder Unterhaltung. Ich lerne aus jeder aufgeschlossen. Ich bin wertvoll. Du bist sicher, wenn du dein wahres Ich zeigst. Ich verzeihe mir die Fehler in meiner Vergangenheit. Ich liebe in sicher, wenn ich mein wahres Ich zeige. Ich lerne aus jedem Erfolg. Jeder Unterhaltung. Ich bin aufgeschlossen aus jeder Handlung. Du verzeihst mir die Fehler in deiner Vergangenheit. Du verzeihst mir die Fehler in deiner Vergangenheit. Ich lebe in diesem Augenblick voll. Ich lerne aus jedem Augenblick. Ich pflege zuversichtliche Beziehungen. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich bin eine wundervolle Persönlichkeit. Du lernst aus jedem. Ich akzeptiere meine Vergangenheit. Attraktiv. Ich lernst aus jedem Fehler. Ich bin sicher, wenn du meine Gegenwart zeigst. Ich bin